Zuerst Wasser einfüllen, Fill in Water first, dann Öl einfüllen, then Fill in Oil, dann Gas einfüllen, then Fill in Leitergas. Alle Echtdampflokomotiven sind mit einer optionalen Fernsteuerung regelbar. All Live-Steam-Lokos are adjustable with an optional remote control. Den Brenner zünden und warten bis Dampf entsteht, then light the burner and wait for steam.